Musik Stöcker, ich hole mir jetzt erstmal Blumen, ich habe keinen Bock hier am Verrückteil wieder zu sterben Das ist so, glaube ich, der hässlichste Tod, den du hier erleiden kannst Durch den du verrückt wirst Vielleicht finden wir auf dem Weg dahin ja irgendwas noch Vielleicht habe ich hier auch wieder einen Hasen gefangen Aber durch Verrücktheit zu sterben ist wirklich das hässlichste, was es gibt Ich glaube, wir können schlafen, damit die Verrücktheit nicht so stark ansteigt Aber, naja Auf die Brutstädte von denen gehe ich lieber auch nicht drauf Aber weiß, was da passiert Nicht durch den Kreislauf, das verlieren wir doch mehr Ah, geile Blumen gibt es im Winter also Nice Da kann ich mir nachts, äh, da kann ich mir tagsüber dieses, diesen Hut mal aufsetzen Wenn ich elf Blumen finde Damit ich ein bisschen zurückbekomme und hier auch Stöcker, sehr schön Sehr geil Okay Legt das Baummonster eigentlich noch? Ich weiß es ja nicht Nein, logisch gesehen müsste es im Winter ja sterben, aber Na ja Allein die Tatsache Baummonster ist, spricht jetzt nicht unbedingt von Logik, ne? So, boom, sie sieht trotzdem ein bisschen sehr kard aus Auch wenn die friedlich sind, ich halte mich ungern zu lange in der Nähe auf, weil die mir ein bisschen bedrohlich vorkommen Ich würde immer noch gerne Blumen finden, da ist noch eine Da drüben ist noch einer Und da ist noch eine Möhre Und das war's Oh Ich weiß ja, kannst du noch was tragen? Ja, super, du kannst ja Eine Menge tragen Boah, das hat schon mal echt Schiss, dass die auf mich losgenäht Ohne Mist Moment Ah stimmt, man muss es ja töten, während es anvisiert Ach so'n Scheiß Stopp Stopp Hat mich der Fuhr jetzt hier hingeloggt Alles klar, okay, ich habe genug Zeug für ein Lagerfeuer, das ist also kein Problem Nahrungstession sieht auch noch okay aus Okay, ich hätte aber gern noch vier Blumen Oder fünf, waren das elf oder ich glaube es waren elf Okay, ich brauche Lagerfeuer Gut, dann legen wir mal den Stone hier daneben Guck mal her, Chester Guck mal her, Chester Guck mal her, Chester Und dann kochen wir mal die Bären ab Die pennte zähle ich mir natürlich auf jetzt Ja Unser Rabbit-Ihrmove hat nicht mehr unbedingt so viel Aber wir haben ja noch einen Winter, das ist ja sowieso weit kein Problem Ich gucke mal, ob ich hier noch ein bisschen Guck mal her Oh, das ist ja nämlich Okay, jetzt hier noch schnell, guck Und essen Okay, das heißt, wir mussten jetzt einen Tag lang nichts anrühren von unseren Vorräten, die wir hatten Das ist sehr gut Was können wir hier eine Beanbox können wir noch bauen Store your own beans Use the science machine to build a prototype Drying Rack Oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott Wieieieiei Und ein Crock-Pot, das war's dann auch schon, mehr gibt's gar nicht Crowseed a bit faster, Crowseed Na gut Braucht doch gar nicht so viel Man braucht, das einzige ist, man braucht das eigentlich Das kann man sich anpflanzen Steine muss man sich eigentlich holen Den Rest kann man sich, hat man vor der Haustür So Na gut Ich steh im Feuer Ich hasse diese Hände Einer, ich hab' gar Gänsehaut bekommen bei der Hand Ich bin da gar nicht so insane wie What the fuck Ich hab' gar echt Gänsehaut bei der Musik bekommen, ohne Scheiß Ah, das wird gut, ah das wird gut Oh, Alter, hab' ich grad' Gänsehaut bekommen What the fuck Ich frag' mich vor allem, wie lang der Wind da wohl dauert Dauert doch schon wieder was Ich brauch' unbedingt dieses Ding Ich bin besser als letzte Nacht dran, da hatte ich nur 109 oder so Jetzt hab' ich 119 Ich hab's ja schon gebessert, aber Ich muss unbedingt dafür sorgen, dass der schneller geht Ich brauch' jetzt unbedingt noch diese Blumen Okay, go, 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 go In meinem momentan Zustand Ich suche gute Blumen, gute Blumen, komm schon Das ist ein bisschen würde ja reichen, aber wenigstens ein paar Da ist eine Okay, ist nur die Kirche Hilfe! Moment, stopp! Okay, los, komm! Timme-Fee, töten sie! Timme-Fee! Give your best! Smash they all! Oh, I gotta smash! Uh oh Ohoah! Aaaaaah! Awa! Oh, Halsmaul. Oh, Halsmaul. Okay, super. Let's go for this. Oh, sehr schön. Ich tue es erstmal ins Tor, weil... Ich werde es, glaube ich, selber noch brauchen. Aber es hat immer noch nicht mein Blumenproblem beseitigt. Sehr schön, der fällt einen großen Baum mit. Oh, lol. Er kämpft gegen das Vieh. Oh. Ich, ähm... Ja. Tschüss. Ich bin da mal weg. Super, ey, ohne Mist. Du musst nur in die Nähe dieser Blumen kommen und schon kriegst du... ...kriegst du schlechte Laune, sozusagen. Weil, so evil sind die Blumen... ...wärts die logische Erklärung. Noch einer. Wie gibt's denn davon vor allem im Winter? Hallo, überleg dir mal nach. Degen sie mal nach. Ja, das könnte knapp werden, da runter zu kommen. Oh, Blume! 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 Oh mein Gott, komm. Noch zwei. Ja! Ich kann sie bauen. Super. Nice. Ich nehm noch ein paar mit. Ähm... Ich bin vollkommen falsch gelaufen. Genau das kann ich jetzt nicht gebrochen. Okay, der Bildschirm wird, glaube ich, wieder ein bisschen... Nein, nein, wird's nicht. Okay... Nein! Nicht der jetzt hier! Puh! Okay... Ach komm schon, nicht dein Ernst! Ach komm schon, nicht dein Ernst! Jetzt sind bare mit. Ist nicht dein Ernst! Herzth sitelt. Okay, Rinchen und ich r 치ode sie auf, nicht dein Ernst! Die benenem์чеin! Ich verstehe mich mal in Schein hoch! Eher viel zu sein! Das ist 협st du ein Zeich auf Uncle Selge. Tja, mir sei nur übrig, als hier die ganze Zeit im Kreis rum zu rennen. Alter. Ein Drecksvieh. Ich kurz gleich ab. I'm so hungry. Na klasse. Echt super. Ach ja. Fick dich du. Entschuldigung, das wollte ich jetzt nicht sagen sehen. Wenigstens werde ich nicht verrückt. Ich bin im Hunger, naja. Die geben nur Leben. Übrigens ein Schlag von dem Vieh, ich bin glaube ich tot. Gut. Gut, wenn sich jemand fragen würde, warum ich so renne. Ich bin im Hunger. Ui. Ähm. Hast du es? Ich habe schon einen Tag.